Also, wart emal. Bin ich schon vorbei? Wie en Wirbelwind bin ich do vorbeigesaust. So, das is ja Nist. Das soll Nist sei. Ich hätt fast für en Schrohaufe gehalten. Und dann müssen die noch do irgendwas vergiften. Wo is das? Den Kessel vergiften. Wie tu ich das? Von drum? Aha, jetzt. Pass auf, Bruder, er wird sich freuen. Wo is er? Ich kann es kaum erwarten zu sehen, wie Sabjorn sich windet. Malus. Ist noch irgendetwas unklar? Das wird auch Zeit. Ich musste den Hauptmann bis zum Abschluss eurer Arbeit hinhalten. Ihr müsst einfach warten, bis der Hauptmann fertig ist. Ihr könnt hierbleiben, wenn ihr wollt. Nimm an der Verkostung teil. Ich net. Oder selber saufen. Ich schau grad zu. Nun, Sabjorn, jetzt, da ihr euch um euer kleines Ungezieferproblem gekümmert habt, könntet ihr mir ja einen Schluck Met gönnen. Bedient euch, Herr. Das ist mein bisher bestes Werk. Ich kann es kaum erwarten zu sehen, wie Sabjorn sich windet. Es wird eurem Gaumen schmeicheln. Ach, kommt. Das ist Met. Kein Wein, den man in Schlückchen trinken und genießen muss. Werden gleich auf die Latschen hauen. Acht, was ist da drin? Ich weiß nicht. Was ist los? Ihr habt mir versichert, dass dieser Ort sauber ist. Ich werde dafür sorgen, dass ihr den Rest eurer Tage in Ketten verbringt. Nein, bitte. Das verstehe ich nicht. Ruhe, Idiot. Ich hätte es besser wissen müssen, als diesem Ort zu vertrauen, nachdem er mit Unrat übersät wurde. Ich bitte euch. Es ist nicht das, was es zu sein scheint. So, der Hauptmann hat die Schnauze voll, oder? Ihr übernehmt hier das Kommando, bis ich das alles erledigt habe. Das mache ich gern. Und ihr kommt mit mir nach Drachenfeste. Wir werden sehen, wie schnell euer Gedächtnis im Gefängnis der Stadt wiederkehrt. Jetzt bewegt euch. Ich kann euch versichern, dass es sich hierbei nur um ein Missverständnis handelt. Bewegung, sage ich. Lebt wohl, Sabjorn. Aber wart einmal. Meine Moneten. Was ist denn damit? Ich glaube, das hätte nicht besser laufen können. Braucht ihr noch etwas, bevor ihr nach Rifton zurückkehrt? Dann will Maven also Sabjorns stillen Partner finden, was? Ihr könnt euch gern in Sabjorns Büro ein wenig umsehen. Die meisten seiner Papiere hebt er an seinem Schreibtisch auf. Hier, das dürfte helfen. Ich dachte, es wäre besser, bei unserem vorherigen Gespräch ein paar Details auszulassen. Ich wollte nicht riskieren, dass ihr den Auftrag ausschlagt. Außerdem habt ihr Maven einen Gefallen getan, indem ihr ihn beseitigt habt. Und mir habt ihr Geld gespart, weil ich nun nicht mehr eigens jemanden dafür anheuern muss. Aha, ja, gspart. Na gut. Funktioniert. Das Büro von Sabjorn. Wo is denn das? Ein Büro. Vielleicht do drüben, ha? Aha. In der Vitrine is nix. Bei meiner Kunst kann das wieder e bissel dauern. Aber irgendwo geht es. Die Honigbräu-Karaffe. Ein gutes Wort für mich einzulegen. Aber jetzt is sein Büro, oder wie? Schaut nicht so aus. Oder doch? Also da is Schuldschein. Freunde, wir haben's. Aus do. Mehr hat er nimmer. Und mit dem Schuldschein muss ich jetzt zu Maven. Das heißt, zurück nach Rifton. Oder wart einmal. Psst. Hey, ich weiß, wer ihr seid. Lang lebe Sithis. Ihr seid jemand, der für... Werft einen Blick darauf. Gute Frau, hast du Eisen? Eisenbarren, jede Menge, schön. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Pass auf, Leder hammer aa genua. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Die Schuppenpanzerrüstung. Da geht was, jawohl. Mach ich das. Ich sag nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. So, da sind wir schon mal auf 58. Diese Ehre gebührt Eorlund Graumähne. Sein Stahl ist legendär. Ich will nur faire Chance. Die Dame, der wir bitten. Kennt ihr meinen Vater? Er ist der Vogt oben in der Drachenfeste. Hat da schon mal jemand gesagt, dass du ledig bist? Ich helfe meinem Vater auf vielerlei Weise. Das ist den Leuten nicht bewusst. Ihr denkt, dass all der Rat, den mein Vater dem Jarl zukommen lässt, sein eigener ist? Sagen wir einfach, ich berate den Berater und belassen dabei. Alter, wir basteln wieder Dolche. Damit. Könnte vielleicht langen für 59. Warte. Jawohl, 59. Werft einen Blick darauf. Eisendolch. Eine vergoldete Elfenrüstung. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Und den letzten Punkt holen wir jetzt beim Balimund. Wie hat der geheißen? Ihr Vater. Ich weiß nimmer. Was braucht ihr? Einen Punkt ramm ich noch ab. Die Kohle hab ich. Dann bin ich bei 60. Hallo Mutter. Ich habe eine Menge Stahl zu schmieden. Es ist ein ehrliches Handwerk. Ich werde euch beibringen, was ich kann. 60, jawohl. Und auf 60 geht da wieder was? Geht nix. Du Mutter, geh mal weg da. Wobei, muss gar nicht hin. Muss ich wieder runter zur Werkbank. Schlamassel da, gell? Fällt mir grad ein, Stufenaufstieg. Doch ihr wart einst ein Mensch. Ja. Halt, Bahn, ich komme. Sind Sie dort schön? Help, geh weg. Mach einmal. Und? Geht auch nix. Scheiße. Pass auf, bevor wir eine Pause machen. Aber kann man noch eine Mission machen? Vielleicht steigen wir auf. Die Frage grad, was machen wir da? Wobei, warte mal. Wir schließen ab.